Here's your new desk, kid. You're on traffic. The hot sheet is posted here, next to the map. What's his problem? That's Biggs. He's an institution. So this is what all the fuss is about. Why couldn't they build a freeway that goes past my place? They haven't even approved the money yet, kid. The bond issue won't be till December. It'll be years before any of this will happen. Here's your new partner, Stefan Burkowski. I've heard all about you, Phelps. You go easy on me and let me earn the odd citation, and maybe we'll get along fine. I'm here to learn, Detective. Oh, he's an intense one, isn't he, Mel? Intense. The newly minted detective here, Cole Phelps. Hi, Phelps. I'll be keeping an eye on you. I could spend a little time basking in reflected glory. Make a change from busting hookers and dope fiends. Who was that, Commander? Roy Earl, chief detective and advice. They all dress like movie stars? Well, Roy is a movie star. And the whole of the seedy side of L.A. is his audience. What is that supposed to mean? Stick with me, kid. You'll find out. And now some housekeeping. Warm Central Division welcome for Detective Cole Phelps. Some of you guys may know Phelps. He's the cop who broke the jewelry store murder. Stand up and take a bow, Phelps. If it's all right with you, That's sir. an order, Phelps. Shh, quiet. Phelps is one of only 2 serving LAPD officers who received the Silver Star during the war. Really gave it those lousy Japanese, eh, Phelps? I did my best, Captain. Why are you war heroes always so modest? I've partnered Phelps with everybody's favorite Pole, Stefan Burkowski. Hope you like work, kid. Bukowski sure as hell doesn't. Well, that's why we have partners, right? Okay, can it, guys. Stick with Burkowski. He's a good cop. He knows traffic inside now. I'm gonna start you out with 1 case. You do okay, I'll give you a couple more. You screw up, you'll be rousting vagrants and running license plates. Now get down to the PE Freight Depot, 6th and Alameda. A patrolman called in a suspicious vehicle, signs of foul play. See what you can find out. Come on, Phelps. Coroner says it's gonna take at least a week to get it out. So, und damit wieder hallo und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Allied Noire. Wir sind zurück und es gibt einen nächsten Mod. Wir sind ja letztes Mal aufgestiegen, haben jetzt eine bessere Position. Jetzt fangen die auch wieder an zu quatschen. Ich komme nicht zum Reden. Aber auf jeden Fall sind wir auf jeden Fall aufgestiegen, weil wir ja den Mod da aufgedeckt haben. Sind wir befördert worden. Jetzt hört auf zu reden. Sehr schön. Dankeschön. Genau in dem Moment, wo ich aufhöre. Ihr seid doch geil. So, wir müssen zum Güterbahnhof. Da ist ein Auto, was da steht, was wohl auf einen Mord hinweist. Oder auf ein Verbrechen. Man weiß ja nicht, ob es auf einen Mord hinweist, aber bisher war alles, was wir gesehen haben, groß Mord oder irgendwas. You know this place? Sure. Near the old gasworks and Signal Depot in the warehouse district. I'll direct. Ich kann auch einfach meine Map benutzen, aber ja, führe mich mal. 95 Autos gibt es hier allein im Spiel. Meine Fresse ist gar nicht mehr so wenig. Und da hat auch jemand recht. Natürlich gibt es auch noch lizenzierte Autos in anderen Rockstar Games, nämlich mit der Club Los Angeles. Und mit der Club 3. Are we friends now? Work together, don't be so touchy. Wir haben irgendeine Mission gerade bekommen. Da war nämlich gerade noch was reingekommen von der Zentrale. Wo ist denn das? Hier vorne müssen wir mal hin. Okay, das ist unsere Hauptmission, aber wir kriegen jetzt anscheinend, wenn wir rumfahren, auch so Nebenmissionen. Das ist natürlich geil. Wir fahren jetzt bis zu der Central Avenue. Da fahren wir dann rechts. Genau. Das versuche ich, was die FPS mir halt zulässt. Das ist echt schade, was mich echt, das Spiel ist so geil. Und mich stört aber echt, dass der Port halt so beschissen gelaufen ist von Rockstar. Da können wir die Leute schon wieder klatschen für, weil das ist halt wieder so typisch, ja, PC-Port Rockstar Games. Das haben sie aber mittlerweile bei GTA 5 sieht man ja in den Griff bekommen. Jungs, redet mal laut, man hört euch kaum. So you won the Silver Star. I don't want to talk about it. Now let me get this straight. You single-handedly killed 40 Japs on this hill in Okinawa. No. You were up there all night, draped in the flag, knife between your teeth, gun at the ready. Finished? All units of 459 just occurred at 6th and Saris. Any unit to handle, code 2, identify. 11 King, go ahead, KGPL. Maskierte Räuber, so eine kleine Nebenmission, mal schauen, was da abgeht. He has a mask on his face. I caught sight when he shoved past me, but be careful. I saw him waving a gun. Okay, den holen wir uns, ne? Da oben ist er. Ah, ist cool, dass es so Nebenmissionen. Wusste ich gar nicht, dass es so Nebenmissionen gibt. Das ist geil. Ja, haben wir ein bisschen was zu tun nebenher. Das ist schön. Wir haben auf jeden Fall, glaube ich, ganz gut was zu tun.
Give it up now. Make it easy on yourself. Wo sind denn jetzt? Get the hell away from me! Na, hör auf zu schießen hier, ey. Das ist die Öffentlichkeit, da kannst du nicht machen, du. Natürlich kriege ich ihn noch. Wo ist er denn jetzt? Ganz ruhig, hallo. Ich verliere doch nicht immer sofort. Was ist denn los mit dir? Mann, alle hier Aggressionsprobleme. Gilt das? Ich habe ihn ins Bein geschossen. Das ist doch in Ordnung, oder? Darf ich das? Ich hoffe mal. Ich hoffe, ich habe keine Scheiße. Ups. Okay, doch nicht. Shit. Ich wollte ihn ins Bein schießen. Das war keine Absicht. Ja, das wird schwer, dem Polizeiamt zu erklären. Verdammt. Shit, jetzt habe ich einen Typen auf dem Gewissen. Ah, Mann. Ah, es geht trotzdem als abgeschlossen. Ja, gut. Eher als abgeschossen. Ja, okay. Entschuldigung. Ja, wer jetzt? Dann fahr du halt. Hä? Was seid ihr jetzt doof? Kollege. What the fuck? Hör auf jetzt damit. Jetzt steig da einmal die Karre ein. Was ist denn los mit dir? Ach so. Ja, weil er richtig einsteigen kann. Die KI hat gerade ein bisschen Probleme gehabt mit dem, was da passiert. Okay. Aber es ist trotzdem abgeschlossen. Ich hätte ihn aber am liebsten nicht abgeschossen. Junge! Ja, das war das Problem. Ich wollte ihm eigentlich ins Bein schießen, aber anscheinend habe ich mich minimal verzielt. Bringt ihm jetzt nicht so viel. Ich habe hier ins Bein getroffen. Hätte Fahrradkette. So, sind wir doch. PI Güterbahnhof. Einmal bitte durchrasen. Boom. That you, Bukowski? Go on through. Parking lot straight ahead. Schauen wir mal, was hier passiert ist. Bin ich mal gespannt, muss ich ehrlich sein. I need to get back to work, officer. The detectives are here now. You repeat to them what you told me. I did the right thing by calling this in. I'm just a working stick. Just give them your story and you'll be all right. Ich habe gerade das Auto gesehen, das war minimal rot gefärbt von innen. Da ist wohl ein Farbeimer umgekippt. Mein Gott, immer diese Maler, die nicht mit ihrem Auto umgehen können. Schlimm, schlimm, schlimm. Die packt man doch nicht einfach auf. This is your first case, Phelps. It's okay to admit it if you're stumped. If you don't know what to do next, just come talk to me and we'll see what we can figure out. Thanks, Stefan. You're okay. Wir hatten doch schon Fälle, aber alle tun so, als wären wir der größte Vollidiot. Das hätten wir noch nie einen Fall gemacht. Komm. Das Auto gucken wir uns gleich an. Erstmal gehen wir natürlich Befragung. Die Untersuchungsmelodie spielt, wenn du eine Tat oder eine interessante Stelle betrittst. Wollen sein? I'm Officer Hart. Phelps, traffic. What have you got? Ich bin Officer Weich. Abandoned car, probably stolen. The solid citizen is Nate Wilkie. He called it in. What gives with the corner? There's blood all over the interior. Someone's copped a full Broderick, but no stiffs yet. We have an owner for the car? The car is registered to an Adrian Black, just north of Bunker Hill. All right. We'll take a look around. I'll keep Mr. Wilkie talking, but don't make him wait too long. He's the restless type. Dann reden wir direkt mit ihm, dann haben wir ein bisschen die Ruhe. Na komm. Nice day for it. Hallo. Ich will mit ihm reden. How long you gonna keep me here, sir? Hallo. Ich will ja mit ihm reden. Ich will mir den Tatort gleich jetzt angucken. Erstmal geht der Kollege vor. Ach so, X. Oh. Sir, I'm Detective Phelps. Name's Nate Wilkie. You found the vehicle? Sure. Saw it just sitting there. Strange place to be parked. Ja, da gebe ich ihm recht. Figured I'd better take a look. And then I saw all the blood. So I called the police. Okay, das glaube ich ihm schon mal. Grund seiner Anwesenheit ist eigentlich schon ja geklärt, haben wir ja gerade rausgehört. Er ist ja Arbeiter hier, ne? Deswegen ist gut. Fragen ihn mal, ich schätze mal, über Alien Black wird er nicht viel wissen. Obwohl, wenn er uns da was zu erzählen kann, macht er sich natürlich verdammt verdächtig, weil, ja, ist natürlich genervt. Weil, ja, er dürfte ja eigentlich nichts darüber wissen, weil den Wagen kennt er ja eigentlich nicht. Aber wir werden, ich weiß nicht, wir müssen jetzt erstmal das befragen, dann muss ich mir den Wagen gucken, dann müssen wir ihn nochmal befragen, weil dann haben wir nämlich neue Hinweise. Mind if I ask what you were doing out here? Well, I work for the Wie railway. gesagt.
I was on my way out to the switch and reckon I'd take a shortcut. Das glaube ich ihm sogar. Did you see anybody else in the yard? Maybe somebody hanging around the car? Nope. I hadn't seen a soul all day till you boys turned up. Das habe ich ihm jetzt mal geglaubt, weil warum soll das nicht tun? Das wäre ja... Ich finde sie schwachsinnig. Do you know Adrian Black, Mr. Wilkie? No, sir. That ain't a name I'm familiar with. Ich würde sagen, er sagt die Wahrheit, weil er kommt mir jetzt ziemlich locker rüber, ne? Also er verhält sich nicht verdächtig oder... Komm ich drauf. Ich sag mal, er sagt die Wahrheit, weil er verhält sich wirklich kein Stück verdächtig. You ever seen the car before? Funny enough, I did. A couple of nights ago, it was over there in the parking lot. Okay, sehr gut. I Er know sagt die most of Wahrheit, the dann cars traue ich das park zu. here regular, so it kind of stood out. Okay, gut. Gucken wir uns mal kurz den Tatort an, aber das ist auf jeden Fall schon mal gut. Also ich würde mal sagen, dem Typen traue ich den Mod nicht zu. Okay, sehr gut. Schauen wir nochmal. Doc? Detective? Alter. Fellas, what have we got? A lot of blood for a blunt force. Alter. Victim must be in a very bad way. Any sign of the guy? Not unless he's in the trunk of the car. Dann gucken wir nochmal. Warte mal. Er könnte theoretisch hiermit geschlagen worden sein, aber das Ding ist halt überhaupt nicht blutverschmiert. So wie den zugerichtet hat, da muss da Blut dran sein. Aber wir gucken trotzdem mal. Hier kennen wir ja was irgendwo. Ja, Phelps, du bist dämlich. Okay, verstanden. Was soll denn da liegen? Schlachthof. Sicher, dass ein Mensch drin gestorben ist. Ein lebendes Schlachtschwein. Mr. F. Morgan picked up a live pig yesterday? Okay. Aber was macht er dann in diesem Wagen? Das ist halt die Frage. Aber, sagen wir mal so. Wenn er Schweine geholt hat, kann er es natürlich auch irgendwie hier geschlachtet haben, weil es sieht halt... Alter, niemals ist hier so ein Mensch gestorben. Die ganze Schaulustige hier so ein bisschen auf den Sack. Wir gucken mal rein. Holy shit! Das ist, ja. Victim looks to have lost a lot of blood. Danke, Captain Obvious. Ist noch irgendwas hier? Nee, ne? Ob hier noch irgendwas... Da liegt was. Warte mal. Ah, hier haben wir noch ganz viele... Hier haben wir die ganzen Hinweise, die sie gesammelt haben. Gucken wir doch erstmal in die Brieftasche. Die kann nie schaden. Das ist vielleicht vom Opfer. Da. Adrian Blake, nee, das ist vom Fahrer. Da haben wir schon mal seine Adresse komplett. Sehr gut. Weiß männlich, blaue Augenbrauen, Haare, okay. 32 years old, married. Sounds like an average guy. What was he doing out here? Hat sicher irgendwie Dreck am Stecken. Ich glaube nicht, dass der Kollege korrekt ist. Das ist recht so, wie er da aussieht. Ey, seine Frau macht mir voll Angst. Die läuft dann nachts mit der Kettensäge durch die Innenstadt. Lalalala, Kopf ab, Bein ab. So wie die da grinst. Das ist das Problem von dieser Mimik, dass sie die mit der Kamera aufgenommen hat. Teilweise sieht das ein bisschen ziemlich krass aus. Und die Leute wirken so ein bisschen psychopathisch. Happier times, I guess. Ja, muss auf die Schulter packen. Das machst du vielleicht mit dem besten Freund, aber nicht mit der Frau eigentlich. Aber na gut. Muss dann wohl seine Brille sein, weil auf dem Bild hat er eine drauf gehabt. Hatte die wohl verloren. Ja, ist mal irgendwas. Da ist ein Schriftzug, da. Na, jetzt. Stenzel Glasses. Home repaired. Ja, stimmt, in der Mitte hat er Tape drum. Okay. Ja, ich weiß nicht, ob... Ja, ich denke mal, haben wir keine Brillenläden, werden die wohl alle verkaufen. Das wird wohl nichts Besonderes sein. Deswegen, aber wir wissen schon mal, dass er eine Brille selbst repariert hat. Aber haben wir ja auf der Bild auch gesehen, dass er auf jeden Fall eine Brille auf hatte. Okay, wir haben schon mal die Mordwaffe, weil da ist Blut dran, Leute. Alter, Finne, hat aber richtig, ja, schön mit dem Gewinde auf dem Kopf. Was ist da? Guck mal hier. Die Firma kennen wir doch vom letzten Mal schon. Brand name might give us something to go on. Sehr gut. Haben wir noch irgendwo Hinweise? Ich guck mal kurz. Wir haben die beiden Sachen. Ne, da auf der Seite haben wir noch was. Da gucken wir doch auch noch mal kurz. Und schauen wir mal, was da noch für ein Hinweis ist. Das ist nur noch mal Innenraum, ne? Das bringt uns hier, Innenraum bringt uns an sich nicht weiter.
gucken mal kurz, ob wir hier vielleicht noch was liegen haben. Die Melodie spielt hier auf jeden Fall noch. Sonst können wir gleich erstmal kurz nochmal den netten Herren befragen. Ich habe das dumpfe Gefühl, hier ist nichts mehr. Ich habe das blöde Gefühl, hier wird nichts mehr sein. Was sollte hier noch rumliegen? Ja, sieht nicht so aus. Ich würde jetzt einfach mal sagen, wir haben hier alles in die Richtung. Dann gehen wir mal kurz zurück, befragen mal flott und gucken mal, ob es hier was Neues gibt. Kann ich die Tür zuknallen, wenn ich dagegen laufe? Nee, ne? Nee, okay. So, Kollege. Wir müssen aber kurz noch ein paar Fragen stellen. Ich weiß nicht welche, aber wir probieren es nochmal. Ah, gut, stimmt. Da war kein Geld mit drin, ne? Wir hatten einmal sein Perso und sein, dieses Foto. Wenn er nicht reingeschaut hat, müsste es nicht wissen. Wenn er es weiß... The wallet by the car. Was there anything in it when you arrived? You accusing me of something, mister? Okay, der lügt jetzt. Das Geld fehlt. Tell the truth, Mr. Wilkie. You rifled the wallet. My money is my money. You can't prove I touched that wallet. Oh, shit. Man does the right thing, and the police try to turn him into a criminal. Shit, das war falsch. Verdammt. Ja, ich habe mir gerade auch überlegt, wie will ich ihm das denn anhängen? Ich kann ja nicht sagen, ja, du hast Geld rausgenommen. Wie will ich ihm das denn nachweisen? Ja, das war doof. Das war doof. Mist. Na gut. We found a steel pipe with Scheiße. blood on it near the car. Do you know anything about it, Mr. Wilkie? No, sir. I went straight for the law when I saw the car was full of blood. Das glaube ich ihm wieder. Aber er hat sich gerade bei dieser Geldbörse halt so extrem auffällig verhalten. Das war mein Problem. When you saw the blood, was it wet, bright red, or darker like it is now? Darker, I'd say. Look dry already. Okay. Thank you for your help, Mr. Okay, Wilkie. alle drei haben ein bisschen richtig. Schon mal ganz gute Statistik, muss ich sagen. Gefällt mir. If you have to, I guess. I can't really spend no more time over this. Somebody's got to inform the wife, Phelps. If you're done here, we'll head over there now. Na gut, komm, reden wir mal kurz We're mit going ihm. to notify the wife. You seem to have it under control here. Yeah, I got this. Okay, sehr gut. Dann können wir ja wieder gehen, ja. Habe ich ihn leider wegen Geldbeutel beschuldigt. Das Problem, ja, das hat mich halt so irritiert, dass er wirklich mit seinen Augen rollt. Das ist halt immer so, wenn die so lügen, ne, dann haben sie es halt ein bisschen... Es ist ja alles ein bisschen überspitzt dargestellt, damit man es halt erkennen kann. Normale Mimiker kennst du das nicht so unbedingt. Nicht als, Ah. Ich kann auch meinen Partner fahren lassen, das ist ja cool. Ja, machen wir das doch mal, ne? Kollege. Ja. Fahr du mal. Nein, ich will nicht fahren. Mann, ey. You're behind the wheel. Dankeschön, so geht das. Where are we going? Zu den Blacks bitte einmal. Wir wollen mal gucken, ob der Mann da noch da ist. Oder ob der wirklich tot ist. Okay, er springt dann. Ah, er übernimmt dann die Fahrt. Okay, aber da können wir natürlich die Nebenmission nicht machen, weil er kam gerade schon wieder Funk rein. Aber na gut, überspringen wir jetzt die Fahrt, ist auch nicht schlimm. Werden wir, denke ich mal, nicht so oft machen, weil diese Nebenmission will ich schon gerne mal mitnehmen. Es sind ja auch einige, wie wir gesehen haben. Wohnsitz der Blacks. Oh, schön haben sie es hier. So. Würde ich auch wohnen wollen. Nur bei mir werden alle Sonnenblumen tot, aber das ist alles andere. Let's go introduce ourselves. You talk to her, Phelps. I'm no good at this shoulder-to-cry-on stuff. Ey, der Mann ist tot. Shit gelaufen. Moinsen. Just a minute. Bewegen Sie Ihren Arsch. Wir haben nicht ewig Zeit. Unterbezahlter Job. So. LAPD, Mrs. Black. May we come in? We have some bad news and we'd rather discuss this in private. I'm Margaret Black. We can discuss this in the living room. Please come in. Heute jetzt gleich schon. Weiß ich schon zu viel. Hm. Your husband drives a blue Lincoln, Mrs. Black? That's correct. The car has been found abandoned, and I'm afraid there are signs of foul play. I knew something was wrong when he didn't come home. We believe your husband may be injured. We found a pipe on the scene with blood on it. Oh no! My poor Adrian! Does the name Insta-Heat mean anything to you, ma'am? Yes, it does. We've just had a new water heater installed. Whereabouts, Mrs. Black? Just outside the kitchen window. At the side of the house.
I'd like you to try and stay calm and remember everything that you can about last night. My partner and I are going to take a look around. When you're ready, we're going to have some more questions for you. Is that okay? Of course, officer. Anything to help secure my husband's safety. Ja, Herr Phelps mal wirklich sagen muss, er ist sehr, sehr höflich. Ich muss sagen, der Typ ist mir selber sehr, sehr sympathisch. Also, der macht das sehr, sehr gut. Have a good look around. There's gotta be something in here to go on. Ich mag ihn von der Art her. Ja, jetzt überlege ich gerade, wenn das eine eingebaut worden ist, hat der Heizungsbauer, der hat dem wohl nicht das Rohr übergezogen, aus welchem Grund denn? Obwohl, nee. Scheiße, jetzt gibt's doch wieder so viele Möglichkeiten. Warum mag ich das an dem Spiel? Ja, wir haben eine Heizung eingebaut, wurde von dem Rohrschlag. What the fuck, wie kann das passieren und warum, in welchem Zusammenhang steht das? Warte mal, warte. Guck mal, da ist doch die Rechnung. Da haben wir sie doch. Insta-Heat-Kunde Adrian Black. Okay, ja. Datum 4.11. Bla bla bla, okay. Insta-Heat Modell 12, Gaswasserboiler, $82,50 für die Installation. Klempnerarbeiten, Lieferung. Ah ja, der Klempner, so, das meinte ich. Okay. This was only recently installed, not 2 days ago. Nur die Frage ist, ob das Rohr, mit dem er schlagen wurde, vielleicht das alte war. Aber ich frage mich halt, warum? Warum sollte der... Ja gut, wir müssen mal Hinweise sammeln. Vielleicht kommen wir auf was. Okay. Okay, ja. Wir haben jetzt schon einen Insta-Heat-Wagen beim ersten Mission gefunden. Da stand ja schon einer. Aber das ist ja jetzt nicht unbedingt, hat ja nichts mit dem Mord zu tun. Ist wir hier noch so? Nix. Okay, dann gehen wir mal raus. Gucken wir mal, wo der Boiler ist. Auf der rechten Seite vielleicht. Warte mal. Das sind ja Blumen. Okay. Warum war das jetzt... Ah, da ist er doch. Warum war das jetzt ein wichtiger Hinweis? Warte mal. Sie hat doch gesagt, der wurde eingebaut, ne? Warum liegen die ganzen Rohre daneben? Also auf jeden Fall würde ich jetzt spontan sagen, das Rohr stammt schon mal von hier. Das ist so meine erste Einschätzung, die ich jetzt machen würde. Aber warum? Oder wollte sie ihren Mann umbringen lassen oder sowas? Das kann ja auch wieder sein, weil, naja, ich weiß ja nicht, ob sie lügt oder keinen Plan. Ach mein Gott. Das ist natürlich jetzt interessant, weil die Sachen liegen daneben. Da habe ich jetzt nicht gerechnet gehabt. No use leaving the thing half finished. Also wir müssen es selber zusammensetzen. Okay, nehmen wir mal das Ding da. Das kommt sicher hier so hin. Nein. That can't be right. Nehmen wir mal das gerade da oben. Irgendwas fällt mich gerade bei meinem Handy zu. Es geht jetzt gerade aber mal die Aufnahme vor. Ich muss ja ganz kurz mal schauen, wer es ist. Nicht, dass ich jetzt hier gerade irgendwas Wichtiges verpasst habe. Ah ne, ist einmal WhatsApp, einmal YouTube, einmal E-Mail. Mein Gott, übertreib's doch nicht gleich. Nehmen wir das mal. Das würde ich mal hier so. Zack. Dann haben wir das. No, that won't work. Nope, das passt nicht. Gut, dann packen wir das mal weg. Brauchen wir das. Warte mal, dann ist das eine Rohr ja hier falsch. Oder vertue ich mich? Ja, das eine ist zu viel. Oder nicht? Ah, nee. Das kommt jetzt hier links dran. Das rechte Rohr fehlt. Ich habe doch gesagt, hier fehlt ein Rohr. Dann ist es genau das gewesen. Ah. So the pipe missing from Mr. Black's heater is the same one that killed him. Huh. Seems like the assailant is a little closer to home. Hat sie eine Affäre mit dem Typen? Das könnte ich mir jetzt gut vorstellen. So, Mrs. Black, da müssen wir mal ganz klar reden. Also ich traue ihr den Mord nicht zu, aber ich traue jetzt gerade dem Klempner den Mord zu. Was sie vielleicht eine Affäre hatten und er irgendwie den Typen loswerden wollte. Das ist jetzt so meine Schlussfolgerung. Ich weiß nicht, wie nah ich damit dran bin oder ob ich jetzt komplett in die falsche Richtung agiere. Aber ich kann mir das ganz gut vorstellen. So, Mrs. Black, da haben wir mal ein bisschen was zu quatschen. Ist Ihnen klar. So. We found a receipt in the trunk of your husband's car for a live pig. This receipt was made out to an F. Morgan. A pig? Adrian runs a tool business. That would be Frank Morgan. God knows what he's up to. Ja, das glaube ich immer. Wo soll sie das wissen? What makes you say that about Morgan, ma'am? He's the foreman at my husband's plant. A very shady character. I've told Adrian he needs to keep his distance from the staff. They're always out drinking together. Okay, dann gucken wir mal. Vielleicht weiß sie auch, wo er hingefahren ist. Das müsst ihr eigentlich wissen.
Did your husband tell you where he was going last night? All he said was he was gonna meet Frank for a drink. Ja, ich muss sagen, der Frau glaube ich das. Der glaube ich nicht, der traue ich dem Mord nicht zu. So nothing out of the usual then. Well, he came home early from work. Die ist sehr, sehr ehrlich. Das gefällt mir einfach mal. Das ist gut. And he went out early too. He normally never leaves for the bar till about 7. Okay. Ja, muss ja mal gucken, was sie hat. Hat sie denn gemacht? Wir brauchen ein Alibi auf jeden Fall. I think you should come clean with us, Mrs. Black. Your husband is missing, and after our search, I'm willing to call the circumstances suspicious. Can you account for your movements last night? You're not accusing me, are you? Oh, what an awful thing to say. I was here all night, of course, waiting for Adrian to come home. Ehrlich gesagt, glaube ich dir das auch wieder. Ach, scheiße. Ich glaube ihr das einfach mal. Is there anyone who can vouch for that? Well, no. I was here alone. I cooked Adrian's dinner and waited, but he never came home. Die Fragen hatte ich richtig. Irgendwas haben wir hier noch zum Durchsuchen auf jeden Fall, weil er geht hier ganz schnurstracks rein. Was ist denn hier? Okay, wir müssen mal schauen. Cabanas. So who brought this home? Okay, wir können noch mal ein bisschen durchsuchen. Vielleicht finden wir noch Hinweise, die wir sie befragen können. Weil aktuell hat sie die Wahrheit erzählt, aber wir wissen einfach noch zu wenig. Das ist mein großes Problem. Na, gucken wir mal. Ah, gucke mal. Das ist ja eine Brille, der Tui, ne? This must be Adrian's. Ist hier die Brille, da ist ja nicht mehr drin. Ja, Stencil, da haben wir es wieder. Stencil. So the glasses are a match. Okay, jetzt haben wir so auf jeden Fall schon mal seine Brillen. Aber seine Brille, so rum. Gut, das wissen wir jetzt auch schon mal. Bringt es aber auch nicht wirklich weiter. Scheiße. Amen, Adrian. Ich habe Sehnsucht mit einsam ohne dich. Nicole. To my Adrian. This thing gets more and more interesting. Warte mal. Ich muss mal ganz kurz mal in die Tee gucken. Seine Frau heißt nicht Nicole, oder? Die Mrs. Black heißt nicht Nicole. Schauen wir mal flott. Nee. Ich habe jetzt gedacht, sie hat die Verehrer mit dem, Klempner, aber der Kollege hat auch eine Affäre, so wie das hier rüberkommt. Alter Finne, das wird ja immer schlimmer hier. Was ist das? Wie verzwickt ist diese Lage denn bitte? Oh, das ist ein Zugticket, ne? Der wollte wegfahren. Von Los Angeles nach Seattle? Ja, wir sind in Los Angeles. 3. Dezember. A used ticket to Seattle and a suitcase gone missing. Someone couldn't wait to get out of this house. Ja, ich glaube, Adrian hat mehr Dreck am Stecken, als ich erwartet habe, muss ich jetzt sagen. Mit der Nachricht, mit dem Zugticket und allem drum und dran. Ich habe das dumpfe Gefühl, der Kollege hat ein Doppelleben geführt. Es kommt deutlich, ich bin echt überrascht jetzt gerade, was sich hier gerade so aufdeckt. Weil erst habe ich ihr alles zugetraut, dass sie eine Affäre hat und bla bla bla, der hat ihn umgebracht. Aber das läuft gerade eher darauf, dass Adrian hier ein ganz krasses Doppelleben führt. Scheiße noch eins, was ist los hier? Da muss ich auch nochmal. Separate bedrooms, separate pictures. What gives here? Wollte ich gerade sagen, ne? Die schlafen nicht gemeinsam, jeder hat in seinem Zimmer die Bilder stehen. Strange. Das ist eine ganz schön komische Ehe, die hier abläuft. Also da ist irgendwas ganz gewaltig quer hier bei den Leuten. Ich gehe noch mal kurz hier hinten rein. Um mich nochmal umzuschauen. Ah, hier ist noch was. Schon wieder. Also irgendwie raucht hier ganz schön gewaltig. Okay. Maybe Adrian was a patron.
And I should have an address. Müssen wir da auch noch vorbei? Mein Gott, wie viele Orte haben wir denn jetzt? Kann die bei Frage helfen? Finde ein Telefon, um nach Adressen zu fragen. Okay, wo haben wir denn ein Telefon? Müssen wir mal schauen. Da könnte ich Adresse für die Bar mal fragen und da dann auch mal nochmal einen Blick reinwerfen. Was haben wir hier noch? Aber viel cool, wie er auch alles untersucht, ne? Also er läuft hier auch rum, guckt sich alles an, also das ist schon schön gemacht auf jeden Fall. So. No good to me. Na gut. Ich muss nicht waschen. Was haben wir hier? Das wird eigentlich auch nichts sein, ne? Maybe. No. Das ist auch nichts. Kann man sich nur anschauen, bringt uns aber nicht wirklich weiter. Ah, er zeigt das Telefon sogar an auf der Karte. Ach, ist das nett. Danke, Spiel. Das haben wir jetzt schon angeschaut. Hier vorne müsste gleich ein Telefon sein. Irgendwo an der Wand, schätze ich mal. Aber wir haben auch noch was. Ah, wieder zu unserem Lieblingsprofessor. Ja, wollen wir doch mal gucken. Was hat diesmal wieder für krasse Sachen? Ehrenarzt Fontaine bietet gestellten Hilfe an. Lie down, make yourself comfortable. So, you're a friend of Courtney's? Yes, Doctor. He seems very concerned about you. I have these visions. These blinding visions. I can't get them out of my head. My skull, it feels like it's in a I vice. want to give you something to calm your nerves. I want to take you on a journey back. I want you to remember the good things about your past. Occasions that made you laugh. Times that made you smile. Ich vertraue dem Typen immer noch nicht. Keine Ahnung. Er hilft zwar den Leuten, aber irgendwie seine Art und Weise da, nee, ich vertraue dem Typen eiskalt kein Stück, muss ich jetzt mal ganz klar sagen. Dem traue ich nicht über den Weg. Okay, 2 von 13 Zeitungen im gesamten Spiel. Oder so viel gibt's da also nicht. Diese scheiß, da ist das Telefon. Okay, dann rufen wir noch mal kurz an. Und holen uns mal kurz die Adresse davon. Operator, give me dispatch. Die Folge wird ein bisschen länger. Wir machen den Fall fertig. So viel ist sicher. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need an address on a Kavanaugh's bar. Certainly, Detective. One moment. Kavanaugh's Bar, corner of Aliso and Hewitt, south side of Union Station. Thanks for your help. So, haben wir die Adresse also auch. Er hat sich wieder hingesetzt. Da haben wir, schätze ich mal, alle Hinweise. Ich werde mich kurz nochmal hier umgucken. I'm alright now. Na komm, reden wir mal. So, was haben wir jetzt? Genau, gehen wir mal alles so nach und nach durch. Aber ja, wird auf jeden Fall länger. Die Fälle, letzte Folge hatten wir ja wirklich so 3, 4 Fälle. Dachte so, das sind ja ganz schön kurz teilweise. Aber der hier, der ist auf jeden Fall, was die Länge angeht, schon mal nicht zu unterschätzen. Was your husband wearing his glasses when he left here yesterday? Yes, he just bought a new pair. Lüge. Wir wissen, dass sie kaputt ist. That's a lie, Margaret. You know exactly what pair he was wearing because you were there. You're being flat out ridiculous now. Why don't you show me some proof of where I was supposed to be? Die kaputte Brille, wo haben wir sie? Die Brille ist kaputt gewesen. If I was there, at least I'd know what happened to him. But I don't, Detective. And you might not care. But that is the most terrible feeling. Gut, 3 haben wir bisher richtig eine verkackt. Ich habe ja gedacht, eigentlich wegen dem Brillenetui, da müssten wir doch eigentlich nachweisen können, sie hat ja gesagt, die hat sie gerade neu gekauft, die ist aber kaputt. Ich kann es mir doch nicht sagen, also die wären, der unterwegs mal geflickt hat. Wer flickt denn seine Brille mal kurz unterwegs? Niemals. Ich habe gedacht, da bin ich auf dem richtigen Ritt, aber da hat mich das Spiel ein bisschen verarscht. Na gut, dann lassen wir es halt mal so. Ich glaube, hiervon weiß sie gar nichts, aber na gut, wir werden es dir trotzdem mal erzählen. Tell us about the photo of Adrian in the bedroom. What is there to tell? It's from his most recent business trip to Seattle. Da lügt sie auf jeden Fall. Letzter Business-Trip von Seattle. Ja, wie versteckte Nachricht, ne?
Ja, dadurch können wir sagen, dass es kein Business-Trip ist. There's plenty to tell. You just won't tell it. You're lying about the photograph, Mrs. Black. You're incredibly rude and insensitive. But I guess you know that. I've told you what I know about the picture. Wenn wir die mal die Nachricht mal zeigen, ne? So, das war What richtig sehr about gut. Nicole, Mrs. Black? Was your husband going to leave you for her? I've seen the photo frame. He thinks I'm stupid. But women sense these things. I don't know if he intended to leave me or if it was just a fling. God only knows. I only want to know that he's safe. Jetzt hat sie natürlich selber sich so ein, sagen wir mal, ein minimales Motiv geschaffen, weil, ja, ihr Mann wollte sie vielleicht verlassen mit dieser Affäre und ich glaube, eifersüchtig wirst du da auf jeden Fall. Da kannst du mir nicht sagen, oh ja, was ich ja nur eine kurze Affäre. Das wird schon. Alter, da normal bist du da rasend bei. Das ist, also, reagiert ein bisschen locker, finde ich. Your husband frequents Kavanaugh's bar? How did you know that? Adrian practically lives there after work. Das glaube ich ihr. So Adrian spends a lot of time there. Up until recently, he's been away in Seattle a lot on business. We'll keep you informed, Mrs. Black. Geil, nur eine falsche, sehr schön. Please do, Detective. Und nächstes Mal bitte alle richtig, dann bin ich glücklich. Das war zwar gut, aber noch nicht perfekt. Das kriegen wir noch besser hin, Leute. Aber schon mal eine ganz gute Statistik. Ja, die eine halt mit der Brille, das habe ich verkackt, sonst alle richtig. Das wundert mich jetzt. So, ich lasse wieder meinen Partner fahren. Dann sind wir nämlich schneller da. Weil die Mission geht eh schon relativ lange und ich möchte jetzt nicht noch eine halbe Stunde Auto fahren. So. You know the way. You can drive. Gehen wir mal zur Bar. Weil da können wir ein bisschen raumfragen, weil da müssten sie Adrian ja kennen und vielleicht wissen sie auch ein bisschen mehr über ihn als seine Frau. Höchstwahrscheinlich schon. Also ich schätze mal, die haben ein bisschen mehr über ihn gehört, als seine Frau mehr weiß, weil, Mr. and Mrs. Black don't seem to have the happiest glaube ich einfach home nicht. He's too scared to divorce her and she's too much of a shrinking violet to throw him out. If this hadn't happened, they could have stayed miserable together forever. You think she could have killed him? She sure as hell doesn't seem the type, but stranger things have happened. Ich würde mich nicht wundern, wenn sie den Klempner das aufgetragen hat. Hey, bring den mit heute um für mich. Würde mich nicht wundern. Also ihr traue ich das wirklich nicht zu. Der Frau traue ich das nicht zu, dass sie den umgebracht hat. Kevin das Bar. So, Jungs. Die werden sicher ein bisschen mehr über ihn wissen, weil er quatscht ein bisschen privater mit deinen Kumpels, erst recht bei so einem Bierchen. Hey, I know you. No, you don't. No, you don't. We were at school together. How about you buy me a drink for old time's sake? Nein, werden wir nicht machen. Wir sind verantwortungsvoller Korb, der ist schon besoffen, der muss nicht noch mehr trinken. So, moin Jungs. Looking for someone? Dann reden wir direkt mal mit dem. You know Frank Morgan? Sure. Frank's your regular. He's a loner in the back. Ja, warte mal, Frank Morgan. Ich muss mal ganz kurz schauen. Jetzt sagt mir der Name nämlich gerade. Ich bin gerade nicht irritiert. Frank Morgan, ja stimmt, für den war das das war sein Chef und für den hat er das Schwein gekauft. Stimmt ja, da war ja was. So, dann gucken wir mal. Da hinten sitzt, irgendwo da hinten müsste er sitzen. Die Frage ist, wer von den allen? Frank Morgan? Who's asking? Cole Phelps, LAPD. I understand you're a friend of Adrian Black. Yeah, I know. Are you aware that he's missing? No, I hadn't heard that. Tough break. Da ist man jemand nicht wirklich traurig drüber, muss man mal ganz klar sagen, ne? We found Black's car, abandoned in a freight depot, covered in blood. You know anything about that, Morgan? Hell no. I'm sorry to hear that. I like Adrian ist der Boss, so rum. He's a Sorry, good verwechselt. boss. Don't tell me you actually believe this jerk-off, Phelps. Ich würde es erstmal anzweifeln, ich weiß nämlich nicht, was ich mir anhängen kann, das ist das Problem. I think you were in on it, Morgan. You drove down there, and you let Black have it. Ooh, I'm a bad boy. That the best you got? Ich wusste nicht, was ich da anhängen soll, weil, ja, ich weiß, dass er lügt, aber wie soll ich ihm das anhängen? When did you last see Adrian? Hell, I don't know. I had plenty to drink last night. Things are a little sketchy. Komm, wir setzen mal Intuition. Ich will mal gucken, was das bringt. Schauen wir mal.
Community-Fragen. Ach so, sowas kann man machen. 7,4% der Spieler wählen nur eine richtige Antwort. Okay, das ist vielleicht ja nicht so geil. Mit der Intuition. Verhält sich nicht... Ich habe jetzt mal Wahrheit gemacht. Ich glaube ihm das mal. It was only last night. You must Ich remember kann mich nichts something. anzweifeln da. Look, we might have had a drink. We have a drink most nights after work. Ja gut, das stimmt ja sogar. This doesn't add up, Morgan. Scheiße, gar keine Reden. Excuses don't help. Verdammt. Let's see how you enjoy the LAPD taking an interest in your life. Verdammt, das habe ich jetzt richtig versemmelt. Scheiße. You tell Morgan. I say he's lying, and whatever hole he's got Adrian stashed in, he's got to go back there sometime. Ach scheiße, jetzt habe ich's verkackt, ey. Das pisst mich jetzt ein bisschen an. Gut, dann beschatten wir ihn mal. Weil dann haben wir jetzt aber nichts rausgefunden, weil ich mich gerade ein wenig doof angestellt habe. Müssen wir mal schauen, ob wir jetzt vielleicht irgendwie was lösen können. Ist auf jeden Fall eilig, so drücken wir es mal so aus. He sure left his drink in a hurry. Easy, Cole. Better back it off. Ja, gucken wir mal, wo er hinfährt. I bet he wishes he'd rehearsed that story. Ey, wetten, der fährt zu der Frau Black. Wetten, der fährt dahin. Ey, wenn die beiden wirklich eine Affäre haben, ey, dann komme ich gar nicht mehr klar auf die Scheiße. Weil ich habe jetzt gedacht, ja, mit dem Klempner. Aber wenn sie jetzt noch eine Affäre... Ja, Leute, total unauffällig. You've got a pretty funny idea of what keeping a low profile means, Phelps. Aber wenn die jetzt wirklich eine Affäre haben, ey, dann falle ich aus allen Wolken. Kein Scheiß. Komm, fahr doch mal ein bisschen schneller. Gerade rein ist Gras in ihrer. Ganz ruhig. Hit the brakes, Cole. Some room. Mein Gott, der hat aber auch ein Tempo, ey. Wo willst du hin, du Schweinehund? Ich bin gespannt, wo wir hinkommen. Also wenn wir wirklich dahin fahren, dann, Alter, traue ich ihm auf jeden Fall den Mod zu. Weil er hatte gegen seinen Boss sowieso was und, ja, gut, ne? Echt wegen der Person angehalten. Respekt. Das ist gar nicht mal so schlecht. Was ja auch schon erzählt worden ist, die ganzen Figuren, die hier rumlaufen, die ganzen Passanten, sind sehr, sehr viele Klone. Das ist das Problem mit der Technik, die sie dahinter verwendet haben, dass es relativ aufwendig ist, man nicht einfach mal kurz 20 Millionen verschiedene Gesichter einscannt wie ein Error. Funktioniert halt nicht. Was machst du da? Morgens Apartment. Okay, wir sind uns zu deinem Apartment gefahren. Ich dachte auch schon, das wäre auch ein bisschen strange gewesen, ey. Was machst du da? Well, let's check the place out. Come on. Day one of the big time, and you're already tailing drunks home from bars. You having fun yet? I told you it was non-stop glamour working traffic, didn't I? I'm just trying to learn. Oh, come on, Phelps. Save the creepy teacher's pet stuff for Leary. Won't work on me. So, dann schauen wir mal, besuchen wir ihn mal. Aber dann, wir müssen erstmal kurz gucken, wo er ist. So, zweites Apartment. Irgendwie ist das Lieblingsapartment der Verbrecher. Apartment 2. So, dann fragen wir ihn nochmal richtig. Da haben wir vielleicht auch Hinweise, die wir ihm nachfolgen können. Aber ich weiß nicht, ob wir einfach kurz bei ihm reinspazieren dürfen. Normalerweise nicht, da brauchen wir erst einen Durchsuchungsbefehl. Pay our friend a visit. See if he's missed us yet. Apartment 1 bis 4. Dank. Das ist die 1. Ich kann es kaum lesen. Da ist die 2. Sehr gut. Klopp, klopp. Who the hell is that? Guck mal, wer da ist. Relax. Jesus, Adrian, I told you, we're in the clear. I'll get it. What the fuck? Ah, shit. What the... It's over, Morgan. Mr. Black? LAPD, give yourself up Will sie now. die gerade verarschen? Der hat seiner Frau was vorgespielt? Oder was? Ich verstehe das jetzt gerade nicht mehr. WTF? Also er wollte vorgaukeln erst, dass er tot sei.
Also er hat das, ich schätze mal, das Schwein geschlachtet, damit man so viel Blut hatte, um das eben so zu vertuschen. Und wollte eben seiner Frau vortäuschen, ey, ich bin tot, dass er eben dann da abhauen kann wegen der Affäre. Und mit Adrian ist er eigentlich sehr gut befreundet. Ach ja. Ey, Alter, was ist denn das für ein Pack hier? Mit dem Scheiß hätte ich jetzt nur gerechnet. Why not just come clean with her, Black? Why the melodrama? I thought it would be easier. Yeah. No, it just got a whole lot harder. Adrian Black, you're under arrest for conspiracy and fraud. We'll see what the DA has to say about wasting police resources on a wild goose chase like this. You're gonna lose your wife, lose your job, and probably end up in the big house. I hope she was worth it, Adrian. Yep, das war eine dumme Aktion von dem Kollegen. Damit habe ich jetzt echt nicht gerechnet, dass der Typ wirklich hier seinen Tod vorgaukelt mit seinem That Kumpel. turned out to be quite some case, huh? Adrian, what an idiot. You got an arrest and a clearance in your first case, and in fine style, too. Well done, detective. Efficient investigation technique, good public presence. You keep that up and you learn from Bukowski here, you can go a long way in this department. Ja, das hören wir doch gerne, ne? Haben wir also im ersten Fall schon mal ganz gut gelöst, auch wenn wir natürlich hier und da ein paar Fragen falsch hatten, auf jeden Fall. Aber na gut, man kann nicht alles haben. Der Driver's Seat, Fallbericht. Gefundene Hinweise 12 von 14, Fragen richtig 8 von 12. Das ist eine scheiß Statistik, die müssen wir ganz gewaltig ändern. Notizen, Frank Morgan hätte bei einer härteren Befragung mehr über Adrian Black ausgesagt. Ja, haben wir da ein bisschen Mist gefragt. Ein bisschen falsch gefragt. You have any plans for Weekend Liberty, Jack? My sisters have been working in Los Angeles in a bomber factory. They're coming down to visit. I'm meeting them at the station at 6. Good for you, Jack. Are they cute? They're my sisters, Hank. Attention! Final inspection before Liberty. Good job, Kelso. Are we going somewhere, gentlemen? Full inspection. It had better be exceptional if any of you want liberty this weekend. Kelso, this carbine. The bore is dirty. No, it isn't. Are you arguing with me, Kelso? Do what you need to do, Sergeant. You know the bore is immaculate. Weekend liberty canceled. 2-day field drill. Clean this rifle. No. Do you know the penalty for insubordination, Kelso? Jack, don't do it. Forget him, Hank. He doesn't have what it takes. Are you two finished? Are you going to clean this rifle? No, Sergeant. Cole is right. I'm going to stop playing games and join a rifle company and fight the real enemy. Ganz schön Stress damals da, ne? Nicht schlecht, ey. Ja, gut. Aber diesen Auftrag ist auch abgeschlossen. Ich bin ja gespannt, was noch mit Kelso und allem noch da weiter entsteht. Aber ja, war auf jeden Fall ein sehr, sehr spannender Auftrag. Mit dem Ende hätte ich jetzt mal gar nicht gerechnet. Das war jetzt mal wirklich, Alter, ich bin gerade aus allen Wolken gefallen. Aber na gut, da würde ich sagen, bin ich raus. Wünsche euch einen wunderschönen Tag. Und wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne einen Daumen nach oben da. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Haut rein, bis dann. Ciao.